Schneebedeckte Landschaften und Slides bei Höchstgeschwindigkeit. Und links 3, Sprung. 40, Sprung. Rechts 2, in links 2, in rechts 4, mittig halten. In links 3, lang. Sprung. Links 4, scharfe Kurve, in rechts 3. Links 4, dann rechts 3, dann links 2, in rechts 2. Verengung, links 2 und rechts 3. 60. Sprung. Vorsicht. 40. Haarnadel links. Handbremse. Haarnadel rechts. Handbremse. Rutschig. Links 3, dann rechts 3. Und 40, links 4, dann rechts 3, in links 4 und rechts 3, mittig halten. Vorsicht, Abzweigung rechts 8, Handbremse, dann links 5, sehr lang, in rechts 5, Vorsicht, dann links 3, in rechts 3, sehr lang, links 3, sehr lang, dann rechts 3, lang. Links 4, Sprung. 100. Links 6 und 100. Links 4 und 100. Links 3, 100. Abzweigung rechts 8. Handbremse. Schikane links rechts. Dann links 3, öffnet sich 5. Links 4 und 60, dann rechts 4. Links 5, lang. Rechts 3, lang. Vorsicht, rutschig. Abzweigung rechts 8, Handbremse. Links 4, rechts 4, dann links 5, links 6, lang, in rechts 6, links 6, mittig halten und links 6, links 4, dann rechts 3 und links 3. Rechts 4, Vorsicht, Abzweigung rechts 8. Nadelöhr, rechts 3, in links 3, lang, scharfe Kurve 2, in links 3, öffnet sich. Ziel. Jetzt, los, los. Links 4, in rechts 2, mittig halten. Dann links 2, in rechts 2, links 3. Rechts 5. 40. Vorsicht. Sprung. Rechts 3. Und links 2, in rechts 2, dann links 4. Vorsicht. Sprung. Sprung. Rechts 3 und 40, links 6, in Haarnadel links, Handbremse, Abhang außen. Haarnadel rechts, Handbremse. Rechts 3. Hinter Baum, Haarnadel links, Handbremse, Haarnadel rechts, Handbremse. Dann Haarnadel links, Handbremse und Haarnadel rechts, Handbremse. Dann links 4 und links 6, unter Brücke, links 4, in rechts 3, Barriere außen, 60, links 5. Rechts 5. Vorsicht, links 2. Rechts 3, lang. Links 3. Rechts 3. Dann links 2. Scharfe Kurve 2. Nicht schneiden. 100. Vorsicht. Rechts 3. Lang. 40. Bodenwelle. Links 6. Dann rechts 5. In links 3. Lang. In rechts 3. Lang. Dann links 4. Verengung. In rechts 4. Sehr lang. Verengung. Links 2. Lang. Hinter Baum. Rechts 3. Lang. Dann links 2. Verengung. Links 6. Sehr lang. Bodenwelle. Rechts 6. Bodenwelle. Links halten. Vorsicht. Rechts 2. Hinter Baum. Dann rechts 3. In Haarnadel links. Bremse. Rechts 3. Lang. Steine innen. Vorsicht. Nadelöhr. Links 4. Links 5. Und rechts 4. Lang. Vorsicht. Haarnadel links. 40. Bodenwelle. 40. Sprung. In links 6. Ziel. So, rechts 3. Haarnadel links, sehr lang. Dann rechts 5, in links 5. Dann rechts 3. 100. In links 3. Dann rechts 3. In Haarnadel links. In rechts 5. Links 6. Bodenwelle. Rechts 6. Bodenwelle. In rechts 2. Vorsicht. Mittig halten. 300. Nadelöhr. Links 6. Dann rechts 6. In rechts 6. Vorsicht. Und 80. Haarnadel links. In rechts 3. Nicht schneiden. Dann Haarnadel links. Dann rechts 6. In links 3. Nadelöhr. Sehr lang. 60. Bodenwelle. Und 60. Bodenwelle. In rechts 4. Lang. Vorsicht. Dann rechts 2. Zaun außen. Hinter Baum. In links 3. Öffnet sich 3. Dann links 3. Lang. In rechts 4. Lang. Links 3. Lang. In rechts 2. Zaun innen. 40. Und links 5. Dann rechts 6. Lang. In links 5. Vorsicht. In links 4. Barriere außen. 80. Links 2. In rechts 2. Dann links 3. Rechts 3. Dann links 3. Öffnet sich 3. Links 6. Lang. Rechts 6. Lang. In links 2. Rechts 3. Unter Brücke. Abzweigung links ab. Rechts 3. In rechts 2. Und Haarnadel links. Handbremse. Nicht Schneiden. Vorsicht, mittig halten. Fahnen links rechts. Dann links 5. In rechts 5. In links 4. In rechts 2. Links 5. Ziel. Los, links 2, dann links 6, sehr lang. Bodenwelle. Rechts 6, Bodenwelle. Vorsicht, rechts 2. Dann rechts 3. In Haarnadel links. Rechts 3, lang. Vorsicht, links 5, lang. Und rechts 4, lang. Vorsicht, Haarnadel links, Handbremse. 40, Bodenwelle. 40, Sprung, links 6, in Haarnadel rechts, Handbremse, mittig halten. Dann links 4 und rechts 3. Bodenwelle. Rechts 6, links 2, dann rechts 6, scharfe Kurve 3, in rechts 3, lang und links 3. Sprung. Vorsicht, links 2, über Brücke, rechts 3, dann rechts 4, über Brücke. Links 3, in rechts 4, lang. Links 3. 100. Nadelöhr, rechts 3, in links 3, lang, öffnet sich 3. Rechts 6, in links 6, lang. 150. Rechts 3. Schikane links rechts, scharfe Kurve 4, lang. Vorsicht, Abzweigung rechts abbiegen, Handbremse, links 4, lang, mittig halten. Dann rechts 5, lang. Links 2, in rechts 3, lang. Dann links 3, scharfe Kurve 2. Dann Schikane links rechts, nicht schneiden. Abzweigung links ab, Handbremse. Dann rechts 3, 40. Vorsicht, Kuppe und 40, Bodenwelle. Rechts 4, 60. Dann rechts 3. Vorsicht, mittig halten. Sprung. Rechts 5, dann links 3. Ziel. Bodenwelle, links 5, dann rechts 2, lang. Links 4, dann rechts 3, hinter Baum, dann links 6, Bodenwelle. Vorsicht, links 5, Bodenwelle, rechts 6, in links 3, dann rechts 4, scharfe Kurve 3, Sprung. Vorsicht, links 2, über Brücke. Rechts 3, dann rechts 4, über Brücke. Links 3, in rechts 4, lang. Links 3, 100, öffnet sich. Nadelöhr, rechts 3, in links 3, lang, öffnet sich 3. Rechts 6, in links 6, lang. Vorsicht, Abzweigung links abbiegen. Abbremsen. Rechts 4, in links 4, dann rechts 5. 40. Rechts 5, dann rechts 4. Vorsicht, mittig halten. Rechts 6, lang. Rechts 4, in links 3 und Haarnadel rechts. Abbremsen. 40. Bodenwelle, Abzweigung links ab. Abbremsen. Rechts 5. Links 3, lang. Rechts 4, sehr lang. Dann links 3 und rechts 3. Scharfe Kurve 4, dann rechts 3. Links 4, rechts 3. Abzweigung rechts ab. Links 3, mittig halten. In rechts 4, dann links 3. Scharfe Kurve 2. In links 4, dann links 4. Öffnet sich 4, hinter Barriere. Links 5, in Schikane rechts links. Rechts 4, links 4, dann rechts 3, mittig halten. Rutschig. Links 5, dann rechts 3, in links 4, mittig halten. Rechts 4. Links 4, dann rechts 3. Vorsicht, Haarnadel links, abbremsen, rutschig. In Haarnadel rechts, abbremsen. Links 6, Nadelöhr, Sprung. Links 3, lang. Dann Haarnadel rechts, abbremsen. Links 4, in rechts 2, mittig halten. Dann Schikane links rechts. Links 4. Rechts 5. 40. Sprung. Öffnet sich 3. Links 2. Scharfe Kurve 2. Dann links 4. Ziel. Los, links 3, dann rechts 3, dann links 3, lang. In rechts 4, lang, Barriere außen. Links 3, lang. In rechts 2, Zaun innen. 40. Und links 5, dann rechts 6, in links 4, lang. Vorsicht, Barriere außen, 80. Schikane links rechts. Dann links 3, in rechts 3. Links 3, dann rechts 3, rutschig. Links 6, lang. Dann rechts 6, lang, in links 2. Rechts 3, unter Brücke, Vorsicht. Sprung, öffnet sich 3. Dann Haarnadel links, schneiden. Und Haarnadel rechts, Handbremse, 40. Haarnadel links, Handbremse, hinter Baum, Haarnadel rechts, scharfe Kurve 5, Ziel.